Drei sagenhafte Fingerstyle-Songs, leicht zu spielen und absolut geeignet für Fingerstyle-Neulinge, die sich bisher noch nicht so richtig an die Sache herangetraut haben. Aber ich bin mir sicher, auch der ein oder andere erfahrene Picking-Gitarrist kann hier noch einiges mitnehmen. Also bleibt dran. Im heutigen Video stelle ich dir die Original-Fingerstyle-Begleitung von 3 wunderbaren Songs vor. Warum gleich 3? Ganz einfach, wenn du dich schon endlich mal dazu durchgerungen hast, mit dem Fingerstyle zu beginnen, dann solltest du dazu wenigstens auch eine kleine Auswahl an Songs haben. Yeah. Für alle 3 Songs findest du dann auch jeweils ein ausführliches Tutorial auf meinem Kanal. Ich verlinke dir diese in der Videobeschreibung und die Links sollten auch jeweils bei der Vorstellung des entsprechenden Songs am rechten oberen Bildrand erscheinen. Der erste Fingerstyle-Song, den ich dir vorstellen möchte, Landslide von Fleetwood Mac. Was für ein toller Song und ein wunderbarer Einstieg in die gepflegte Fingerpicking-Begleitung. Das Intro mit absolutem Wiedererkennungswert wird tatsächlich, man glaubt es kaum, mit einer Standard-Zupftechnik gespielt. Keine Variation, kein Schnickschnack. Und auch die Akkorde sind für jeden Gitarristen problemlos umzusetzen. In der Strophe geht es dann genauso weiter und erst am Ende der zweiten Strophe kommen dann die ersten kleineren Spielereien. Mit etwas Übung für jeden machbar und es klingt einfach nur genial. Genau so geht es dann auch im Refrain weiter. Picking-Begleitung mit eigener Melodie, die aber dem Gesang damit nicht in die Quere kommt. Aber selbst ohne Gesang klingt dieses Gitarrenspiel einfach nur schön und ich wage zu behaupten, dass man Landslide auch locker nur anhand der Gitarrenbegleitung, also ohne Gesang, erkennen kann. Wir kommen zum zweiten Fingerstyle-Song. Dust in the Wind von Uriah Heep. Dieser Dauerbrenner darf hier natürlich nicht fehlen. Und da diesen Song wohl jeder, also wirklich jeder Mensch, der jemals in seinem Leben Musik gehört hat, kennt, erübrigt sich eigentlich auch eine Vorstellung. Oder etwa doch nicht. Weil, was viele gar nicht wissen, Dust in the Wind ist gar nicht mal so kompliziert zu spielen, wie es sich vielleicht anhört. Also zugegeben, das Original-Tempo hat es tatsächlich in sich. Aber die Picking-Technik ist durchweg ein Standard-Travis-Picking. Und die Akkorde? Mal ehrlich, schaut es euch an. Im Intro von Dust in the Wind gibt es im Grunde nur 2 Akkorde, die aber, damit es so klingt, wie es klingen soll, in jedem Takt variiert werden.
in den Strophen und Refrains einfache Akkorde und weiterhin Standard Travis Picking. Dusty the Wind hat auch einen Zwischenteil, der mir früher einige Sorgen bereitet hat. Aber auch nur, weil ich keine Ahnung hatte. Einfach 2 Fingerakkorde, in diesem Teil halt mal kein Standard. Allerdings am Picking ändert sich nichts, wie auch den Rest des Liedes. Und tschüss. Halt, nein, nicht tschüss. Es fehlt ja noch der Fingerstyle-Song Nummer 3. Amos Sigmans wieder von Andreas Gabayé war vor knapp 3 Jahren ein Songwunsch hier in den Kommentaren. Also schreib auch sowas mal in die Kommentare, manchmal gehst du sogar drauf ein. Auch bei Amos Sigmans wieder gibt es eine Standard-Zupftechnik, die allerdings nur bei E-Moll auf den untersten 3 Saiten gezupft wird. Bei allen anderen Akkorden werden D, G und B-Seite gezupft und natürlich der jeweilige Basston. Aber was wäre dieses Lied ohne seine kleinen, aber sehr feinen Variationen? Diese hört man im Lied sehr oft. Es sind aber immer die gleichen, abhängig vom jeweiligen Akkord. Meist ist es so, erster Takt eines Akkordes, Standard-Zupftechnik und der zweite Takt dann die Variation. Alles in allem eine wirklich leicht zu lernende, aber sehr wirkungsvolle und sehr schöne Fingerstyle-Begleitung.